Ja, hallo und herzlich willkommen bei Azam Kitchen. Azam Kitchen präsentiert pakistanisch, indisch und italienische Küche. Und heute habe ich vor, eine pakistanische Rezept zu geben. So, da habe ich Öl und da habe ich reingetan Zwiebel. Ja, und Zwiebel so anschwitzen lassen, so circa so 2 Minuten so. Ja, und dann geben Sie bitte so 100 Gramm Tomaten, ja, kleine schneiden und so zugeben. So ein bisschen anrühren, weiter. So, lassen Sie circa 2 Minuten weiter kochen und geben Sie bitte so rote Paprikapulver 1 Teelöffel. So, Currypulver 1 Teelöffel. Salz 1 Teelöffel. Korianderpuder 1 Teelöffel. Und Kummelpulver 1 Teelöffel. Ja, dann kann sie bitte so circa 2, 3 Minuten weiter anrühren. Ein bisschen Wasser zugeben. Ja, gucken Sie mal, der wird hier so cremig jetzt. Und kommt der langsam, also Öl ein bisschen raus. Da habe ich jetzt gerade Kartoffeln abgeschält und geseicht. So, 1 Esslöffel Knoblauch und Ingwer, der habe ich jetzt reingetan. Die kann sie jetzt kleiner pürieren oder so geben. Also das ist kein Problem. Ich habe pürieren, ist besser so. Ja. So, gucken Sie mal, das ist sehr gut Farbe gekriegt und der kommt ja jetzt Öl bisschen jetzt raus. So, jetzt so habe ich die Kartoffel geschnitten. Ja, so kleine Art. Ne? Nicht so ganz groß, sondern so ein bisschen kleiner. Schneiden. Also so circa 2 Zentimeter, also dick sein. So in der Scheibe oder so, ne? So, circa 2, 3 Minuten anrühren, dann geben Sie bitte Blumenkohl. Die Blumenkohl habe ich jetzt ganz kleiner geschnitten. So auch, also ganz kleine schneiden und waschen einmal. Also richtig waschen und dann kann sie also zugeben. Also im Moment keine Wasser da rein geben, weil die produzieren Wasser selber, die Kartoffel und Blumenkohl. Ein bisschen. Und da kann sie jetzt einmal durchrühren und zudecken. Circa so 4, 5 Minuten in einer kleinen Stufe. Also die kleine Flamme muss hart kleiner sein. Ne? So, wenn jetzt alles das Wasser weg ist, dann geben Sie bitte die Koriander, frische Koriander. Ja, und circa 4, 5 Minuten weiter so rühren.
So, immer noch mittlere Stufe kann sie weiter kochen, so circa 1-2 Minuten weiter kochen und dann also geben Sie die eine Gewürze heißt Garam Masala. Ja, wenn die das Garam Masala also oben zugeben, dann decken Sie bitte die Topf zu und kleine Stufe 8 bis 10 Minuten weiter kochen lassen. So, dann also sieht der nach 10 Minuten so aus. So, sehen Sie, das ist sehr gut. So, das Rezept ist ja jetzt fertig. Dazu kann Sie Chapati als Beilage oder türkische Fladenbrot oder weiße Reit genießen. So, dann wünsche ich guten Appetit. Wenn es Ihnen gefällt, dann schreiben Sie bitte einen Kommentar. Besuchen Sie meine Sender auf YouTube und weiteres Rezepte angucken. Und wenn Sie zufrieden sind, bitte kostenlos abonnieren und mit Ihren Freunden teilen. Und alles Gute. Ja, bis nächste Mal. Danke.